Die Version 2025.2 des Sophistic AMG bietet neue Funktionen, um diagonale Elemente korrekt zu verarbeiten. Bei der Erzeugung und Optimierung des analytischen Systems greift der AMG auf die Vorgaben zurück, die wir hier in den Einstellungen definieren. Hierbei war es bisher so, dass das analytische System eines Elements horizontal oder vertikal verschoben und in seiner Länge angepasst wurde. In der Regel wurde das erzeugte analytische Element aber immer parallel zu seinem zugehörigen physikalischen Element gehalten. Wenn wir es mit Diagonalen zu tun haben, ist es aber erforderlich, dass der AMG das analytische System eines Elements auch verdrehen darf und somit das analytische System nicht mehr parallel zum Ausgangselement ist. Ich habe diese Bühne, die Sie vielleicht aus meiner Playlist zum Stahlbau kennen, ergänzt. Und zwar habe ich die Anschlüsse mit Revit modelliert. Ja, spätestens hier wird klar, dass die Diagonalen nicht exakt in die rechnerischen Knotenpunkte laufen können. Außerdem müssen die Diagonalen, das kann man hier erkennen, leicht versetzt angeordnet werden, um im Kreuzungspunkt nicht miteinander zu kollidieren. Damit der AMG das analytische System der Diagonalen nun so verdrehen kann, dass sich alle analytischen Linien in einem Punkt treffen, gibt es zwei neue Features. Und zwar können wir jetzt für jedes Element in den Eigenschaften einstellen, ob das analytische System parallel zum zugehörigen physischen Element gehalten werden muss oder ob wir die Randbedingung aufheben. Und genau das wollen wir ja für Diagonale zulassen. Darüber hinaus können wir außerdem definieren, welche Elemente wir als primär und welche als sekundär betrachten wollen. Als Voreinstellung sind zunächst alle Elemente primär. Das heißt, der AMG ordnet das analytische Element entsprechend seiner optimalen Position an, und zwar gemäß den Vorgaben, die wir in den Einstellungen gemacht haben. Sagen wir nun aber, dass ein Element nur noch sekundär ist, dann ordnet der AMG das Element unter Missachtung seiner optimalen Position an. Die Überschreitung der vorgegebenen Anpassungsgrenzen wird also bewusst zugelassen. Ich selektiere jetzt mal alle Diagonalen und sage, dass das analytische System der Diagonalen nicht parallel zum Ausgangsobjekt gehalten werden soll und außerdem setze ich die Bedeutung auf sekundär. Damit man bei größeren Systemen jetzt nicht den Überblick verliert, stehen in allen drei Schritten, also vorbereiten, erzeugen, prüfen, neue Filtermöglichkeiten zur Verfügung. Hier können wir jetzt zum Beispiel sagen, es soll hervorgehoben werden, welche Elemente parallel gehalten werden sollen. Ja, dann sieht man, dass die Diagonalen jetzt nicht gelb eingefärbt werden. Oder wir wollen zum Beispiel alle
sekundären Elemente isoliert angezeigt bekommen, ja, dann sehen wir nur noch die Diagonalen. Ja, Sie sehen, hier sind auch noch weitere hilfreiche Filterregeln auswählbar. Gut, lassen wir das analytische System jetzt erzeugen. Das sieht man schon, wenn wir mal von rechts drauf schauen, hier, dass die analytischen Systeme der Diagonalen jetzt korrekt in die Ecken geführt werden. Genau das, was wir erreichen wollten. Ich speichere diesen View einmal ab und schalte das physikalische Modell aus. Und ja, erhalte das perfekte Ergebnis. Alle Linien des analytischen Systems treffen sich jeweils an einem Punkt in den Ecken. Ja, hier können wir jetzt natürlich noch schnell einmal Auflager anordnen und schon lässt sich das Modell fertig berechnen. Da haben wir das Ergebnis im Sophistic SSD in der Visualisierung. Ja, wenn Sie die weiteren Schritte interessieren, wie das Modell nun zu bemessen ist, verweise ich gerne auf meine Playliste Stahlbemessung mit Revit und Sophistic. Damit bin ich am Ende des Videos angekommen. Der Sophistic AMG bietet nun also auch Funktionalitäten, um Diagonale perfekt zu verarbeiten. Hierfür stehen die Eigenschaften Parallelhalten und primäre oder sekundäre Bedeutung zur Verfügung. Wie immer, probieren Sie es aus. Ich bin sicher, das wird Ihnen gefallen.